Botox wird häufig mit Faltenbehandlung im Gesicht in Verbindung gebracht. Aber wusstest du, dass doch eine wirksame Therapie bei Zähneknirschen ist? Zähneknirschen heißt auch Bruxismus und Betroffene leiden häufig unter Kieferschmerzen, Kopfschmerzen und Zahnverschleiß. Manch einer berichtet sogar von Tinnitus. Eine Aufbissschiene schützt die Zähne, aber hilft selten gegen die Schmerzen. Botox kann dir sehr gut helfen, denn es hemmt gezielt den Musculus masseter, der für das Zähneknirschen verantwortlich ist. Die Behandlung erfolgt in wenigen Minuten und ist quasi schmerzfrei. Die Wirkung tritt innerhalb weniger Tage ein und hält dann meistens mehrere Monate an.